Suzuki, oh là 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 là. C'est la catastrophe. Oh putain de merde. Aïe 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 aïe. Mais bordel qu'on vient nous chercher, nom de Dieu. Oh là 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 là. T'as Messenger? Ben, je te sonne par Messenger, tu vois, c'est impressionnant. Non, il y a la boulangerie Roma qui a amené 200 pains, donc ça, il y a rien de souci. Ça va? Ok. Schick mir das gleich. Mach ich. Ja, Mama! Warte mal eben. Das Auto. Ja! Beruhig dich, ich sehe die Leute da hinten. Scheiße. Die haben gerade Antriebsprobleme. Nein, ist ja bescheuert. Ist ja bescheuert. Der gibt sowas von um. Der kann das sehr gut halten. Ja. Und also, ja, das ist ja, also das ist echt idiotisch. Kann man nicht. Oh mein Gott! Was ist hier? Oh nein! Oh, Scheibe kaputt, oh Meier. Oh Scheiße! Mach das Auto auf! Mach das Auto auf! Oh nein! Aber das ist der Druck von unserem Auto, das baut Scheiße. Voll in die Firma rein, bitte. Oh, Kacke, Alter. Ja, nimm's doch auf. Da sind ganz Wohnwagen. Sascha! Halt, komm her! Gib mir die Hand! Halt, bleib das hier! Komm her! Komm!
Boah. Hey, wow, mein Gott. Krass. Wenn er jetzt umkippt mit dem Ding, was ist damit? Lass doch nicht dein Ding verstehen! Dann hau uns da auf die Treppe weg. Gibt's ja nicht. Mein Gott. Das geht gar nicht. Hier geht erstmal ein paar Tage nichts mehr. Da bin ich mir ziemlich sicher. Wahnsinn. Einfach nur Wahnsinn. Scheiße. Ja, so sieht das hier aus, Männers. Das geht gar nicht. Hier geht erstmal ein paar Tage nichts mehr. Da bin ich mir ziemlich sicher. Wahnsinn. Einfach nur Wahnsinn. Scheiße. Ja, so sieht das hier aus, Männers.